Hello YouTube! Ein neues Spiel ist draußen und es ist eine neue Woche. Highguard ist heute erschienen, ist kostenlos auf Steam, also auf PC-Plattformen und natürlich auf Konsole, Playstation, Xbox. Das Spiel stürzt gerade die ganze Zeit ab. Die Webseite ist auch gerade von ihnen down. Wer hat's gedacht bei einem neuen Release? Aber ich wollte euch schon mal die ersten paar Eindrücke zeigen, wo ich hatte bis jetzt. Ich habe bis jetzt ein Game gezockt und vielleicht auch schon mal ein paar Tipps, ne? Weil neues Spiel. Also als erstes, wir können bei Sammlung haben wir jetzt schon 8 Wächter. In 2 Wochen kommt Phase 2, da kommt noch ein neuer Wächter dazu und neue Leute. Aber jetzt könnt ihr da aussuchen zwischen den 8 Wächtern. Alle Wächter haben Fähigkeiten und eine Ulti. Im Grunde ist das Spiel eigentlich, man hat Valorant genommen, Rainbow Six und hat es gepaart, hat noch ein paar Mounts reingeschmissen. Ihr habt richtig gehört, man kann mit Mounts rumlaufen und dann hat man es ausgerollt. Genau, also Step 1, ihr guckt euch, was ihr gerne spielen wollt. Hier schon vorweg, es macht Sinn, weil es sind Dreierteams und ich spiele gegen anderes Dreierteams, dass ihr mit 2 Kollegen mitspielt. Weil zum Beispiel sie hier gewährt Verbündeten Schild, wo Schaden absorbiert. Und mein Gefühl bis jetzt war, man stirbt recht schnell. Da könnt ihr euch durchlesen. Ich habe gerade eine Runde mit Atticus gespielt, natürlich, ne? Twitch Atticus macht Sinn. Hat Spaß gemacht, weil der kann so Lanzen schmeißen, so Schocksperre, wo dann so, kennt man auch eigentlich, ah ja, Apex haben sie auch noch genommen, von Apex, wo dann so Stromschläge machen, wo dann Schaden geben, plus seine Ulti ist, er springt in die Luft und schmeißt 5 Lanzen, kann man dann schmeißen auf die Gegner. Hat recht viel Spaß gemacht. Wir werden auch im Stream dann noch mehr angucken. Genau. Dann gibt es hier die Stadt. Dann das Wichtigste. Es gibt natürlich Loot. Jetzt gibt es sogar eine Gratiskiste. Auch bestätigen. Zack, auch abgeschlossen. Es gibt natürlich an Massenskins, ne, Chat. Also müssen wir natürlich nicht drüber reden. So tut sich das Spiel sozusagen ja, finanzieren. Es gibt dann noch eine Handelsstation, wo ihr dann handeln könnt mit Skins. Es gibt dann Herausforderungen, wo ihr die Währung, eine Währung von 3 Währungen freischaltet, wo ihr dann eben bei der Handelsstation Skins kaufen könnt. Es gibt in 2 Wochen auch dann Ranglistenspiele, dann kommen die richtigen Sweats raus. Und dann gibt es auch noch Quests, wo ihr dann auch noch Skins freischaltet. Also ihr habt auch eine Möglichkeit, Sachen freizuschalten, ohne was zu kaufen. Aber jetzt genug gelabert über das Spiel, was man hier gerade machen kann, sondern was ist das Spiel? Und da gehen wir in das YouTube-Video rein. Also, es ist eigentlich ganz einfach. Step 1. Ihr im Team wählt eure Basis aus. Das macht der Gegner genau das gleiche. Dann in der Basis startet das Game. Dann habt ihr 30 Sekunden Zeit, eure Basis zu verstärken. Das bedeutet, jeder Spieler kann 5 Wände verstärken. Wie in Rainbow Six kann man auch die Wände verstärken, dass die Gegner nicht durchkommt. Da die erste Connection zu Rainbow Six. Dann nachher geht ihr raus in die schöne, tolle Welt mit eurem Team mounts Pferdchen up and rides out. und geht Time to raus. ride! Teams are fighting for Das ist control of the Shieldbreaker. genau wie hier beschrieben ist, die Gear-Up-Phase. Versucht ihr Gear. Das gibt es in Kisten, das
which is the key to starting a raid on the other team. But the Shieldbreaker takes a few minutes to form. During this time, players should explore different points of interest and loot better gear. You can find upgraded guns. Genau. Also hier findet ihr dann upgradete Waffen, Rüstung, auch Platten quasi, wo ihr dann in die Rüstung ballern könnt. Found a saber rifle. Aber da Armor, können schon better die saddles, Gegner kommen. and Also magical immer amulets that are oben imbued links, with perks. rechts, Weapon oben, chest unten here. halten. But stay alert. Es könnten The other team is doing the same, Gegner kommen. so skirmishes are inevitable. Enemy here. Everyone with me, let's go. Und gefühlt, so wie sie es gerade hier im Trailer sterben, stirbt ihr auch. Vielleicht ein bisschen langsamer, aber ihr stirbt recht schnell. Also, ihr giert euch hoch in Phase 2. Dann kommt der Shieldbreaker. Just make sure you're keeping one eye in the sky. Storm's brewing. Shieldbreaker should be ready soon. Da ist der schöne große. Wie ihr gesehen habt, auf der Map wird es mit einer riesen Wolke angezeigt, wo der spawnt. Weil mit dem Shieldbreaker müsst ihr dann zur gegnerischen Hauptbasis gehen und den reinrammen in ihre Schutzhülle sozusagen. Ne? Storm forms, Ihr klaut the Shieldbreaker's den, location is revealed. It randomly spawns in one of 3 unique points of interest. Once that Shieldbreaker forms, nothing else matters. Raid. und Once dann you get to geht the ihr genau zu so einem Ding hin. Und enemy base, rammt ihn plant the rein, Shieldbreaker, die and Leute. start the raid. Und dann The raid begins with the summoning of your siege tower that will break through the enemy's outer shield and become your spawn point. da kommt zuerst so eine riesen Kolossmaschine, Mashallah, der Breaker oder keine Ahnung, wie sie das nennen. Und der zerstört During the dann raid. das Schild. Getting raided. Jumping back to defend. The defending team will be able to teleport back to their base, so be ready to fight. You better be ready. Once the shield has been broken, the raid begins. The enemy base contains objectives your team will need to sabotage and destroy. But in order to successfully penetrate a well-defended base, you'll need to use your Warden's abilities and your raid tool. Das war gerade die Ulti von Atticus. Das war nice zu sehen. Every Warden comes equipped with one raid tool of their choice. You can choose between a rocket launcher for a more straightforward approach, a zipline gun for when your attack plan requires coming in from above, Attacking target B. or a blast hammer when you just want to bring it all down. Path clear. On me. Different tools are more effective for different bases. Once inside the base, your objective is to sabotage enemy generators. Blow this place sky high! Once the Und hier wieder quasi zu Rainbow Six rüber. Ihr platziert da dann die Bombe, ne? Hier. Wenn die ablauft, bekommen dann hier oben die Gegner dann quasi Schaden. Each base has 2 generators and an anchor stone. If a generator is successfully destroyed, it does 35 damage to the enemy base. If you can get to the anchor stone, which is harder to assault, more heavily reinforced, and has a longer countdown, it completely destroys the enemy base, ending the match in victory. Getting the enemy base to 0 health is how you win the game. This often ends in a generator blowing up, but not always. There are other ways to do damage to the enemy base. For example, planting a shieldbreaker and starting a raid will damage the base. And it's not just about attacking. Successfully defending your own base will damage the attacking team's base, so you can win with a great defense. If a raid is successfully defended, the game is not over. Damage is done to your base, and that base health does not regenerate. Jetzt ist mein Essen gekommen. Leute, mein Essen kam gerade. Sehr untypisch, wenn eine YouTube-Aufnahme Essen zu bestellen, aber man muss halt essen, ne? Players will respawn at their base and ride out for another gear up phase. On my mount. Let's ride. As the match progresses, all the loot in the map upgrades. Paladin here. The weapons get Also die Waffen werden stärker, also eben wenn ein Raid abgebrochen wird, fängt es wieder von vorne an, man muss das Schwert nochmal neu finden, das braucht wieder Zeit. Aber der Loot, die Lootkisten sind wieder gefüllt. Plus, was ich auch gesehen habe, ich glaube Loot Drops, die vom Himmel fallen.
natürlich die Chance da größer, dass ihr Gegner findet. Aber wie ihr gesehen habt, auch wenn ihr geradet werdet, ihr habt eine Chance, den Raid abzubrechen und die Gegner bekommen auch Schaden, wenn sie halt in ihrem Raid die ganze Zeit sterben. Also das heißt nicht gerade, wenn ihr geradet werdet, dass ihr aufgeben sollt, sondern verteidigt die Scheiße raus und holt euch quasi dann den Raid zurück, also schmeißt die Gegner aus ihrem Raid raus, aus eurer Base und dann geht wieder looten, holt euch besseres Zeug und greift sie dann an mit dem nächsten Raid. Stronger, the armor and equipment improves, and the stakes get higher. A match can go anywhere from 1 raid to 4, which means matches can last anywhere from 8 minutes to around 30 minutes, if the teams are really trading raids. Back in the fight! Winning a match will often come down to a clutch bomb plant with a few seconds left on the clock. Someone call for a demolition man. Bomb planted! Or a tight team fight with mobility, positioning, and shooting skills out in the open world. So that's Highguard. That's Highguard. Ja. Sieht nice aus. Was denkt ihr? Schreibt es mal in die Kommentare. Folgt gerne noch den Channel rein. Finde es eigentlich recht nice, weil zuerst Base ausbauen, Gear holen, dann kommt das Schwert drin, dann den holen, dann raiden. Die Verteidiger können den Raids abwenden, dann fängt es wieder von vorne an. Spiel geht 8 bis 30 Minuten. Ich denke wirklich, das Wichtigste da ist halt, dass ihr noch 2 Kollegen habt, mit denen ihr mitspielen könnt. Weil bei mir zum Beispiel, erste Runde, klar, kann auch sein, dass das Spiel abgestürzt ist bei den anderen Spielern, aber ich war nachher alleine da. Und bin halt hab schnell verloren. Aber eben, es geht nur 8 Minuten. Ja, das war's. Ich weiß, es war ein bisschen durcheinander, das Video, aber halt erster Tag, wo das rausgekommen ist, es gibt noch nicht so viele Informationen und ich bin einfach gehypt, gehe jetzt noch rein ins Spiel und bin natürlich auch live auf Twitch. Also gerne Follow da lassen, gerne vorbeischauen auf Twitch, wir können da schön zusammenspielen. Kuss, ciao, ciao. Und ich esse jetzt mein McDonald's, wo gekommen ist.